Dieses zum Kauf angebotene 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich im Kreis Havelland. 1955 wurde dieses Objekt erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und einen Keller. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 874 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 123 Quadratmetern. Das Gebäude hat einen Kaufpreis von 158.000 Euro. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.